Okay, Frundschweine do draußen. Et geiht weiter bei Satanschweig. Pass auf, was war denn der Plan? Denn der Plan war, wir müssen die Stadt erobern und die Offiziere do umikutschieren. Ja, aber ihr kennt dich aus, oder? So, do hab ich dann Bereit zum Angriff. Einheiten im Norden. Schnell! Wir sind bereit. Und do unten. Artillerie ist bereit. Pass auf, meine Pak. Die holt mich gleich mal rüber. Herr Oberst! German Commando. Aha. Dann die was Besseres. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Sehr wohl, Herr Oberst. Ein Firnglattel. Wir haben ein Firnglattel. Sehr wohl, Herr Oberst. Nein. Schneller! German General. Ja, du hier. Ja, der Firnglattel. Wie passend. Halt! Verstanden. Was sagt denn? Die Russen auf der anderen Seite, wie praktisch. Pioniere bereit. Bei der Pioniere auf die drei. Bereit zum Angriff. Ja. Ja. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Los, los, los! Meine Riflemen. Bereit zum Angriff. Vorwärts! Und German Commando. Bereit zum Angriff. Bei mir ein bissel mischen. Bereit zum Angriff. Der Sturmtruppen meins. Bereit zum Angriff. Ja. Die auf die zwei. Bereit zum Angriff. Sie gehen mal durch, Herr Rocher. So, dann hab ich noch den Panzer 1. Oh Gott, ich freu mich. Einheit bereit. Der Panzer, der nicht taugt. Motor an. Ja. Ja, pass auf, Mann. Der Plan is, wir müssen da durchrumpeln, gell? Wo in die Stadt? Da rum. Ja, ich sag mal, bis daher, oder? Da kann ich mich noch vereinen mit denen. Herr Oberst! Komm schon raus, kriegen wir die klar. Die Field Gun. 45 Millimeter. Vorwärts! Sitzt da einer? Das sehen wir gleich. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Ja. Die Damen und Herren. Vorwärts! Wenn die Reichweiten. Feuer frei! Für unser Vaterland! Vorwärts! Oh Gott, warte mal, ein Schlamassel. Ein Schlamassel, den keiner braucht. Herr Oberst. Ja. Da muss ich mit dem Rifleman noch nicht. Der hat die bessere Reichweiten. Los, los, los! Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Maul, um mich du. Das German Commando. MP40. Herr Oberst! Artillerie ist bereit. Ja. Artillerie ist bereit. Löscht sie aus. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Wie schaunen aus, zwo Mann? Ja. Treffen die. Vorwärts, Kameraden. Ihr stolzen Lanzer. Macht mer keine Schande. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Und, trifft ihr? Oan Schuh, gell? Herr Oberst. Jawohl. Feuer frei. Ja. Wer ist doch? Ein Bomber? Schaut nix aus. Herr Oberst! Aber der hat seine Runden gegeben, ja, passen. Ja, ja. Tötet sie! Ja, ja. So, pass auf. Die zwo beseitige mit Bravour. Oha. Da stehen natürlich auch, gell? Verstanden. Und ich mach fort behaupten, oben genauso, oder? Man, war der guter Blut zum Verteidigen. Bereit zum Angriff. Bist du ready? Vorwärts! Dann um mich, du. Bereit zum Angriff. Da is mein Kumpel. Krieg ich vielleicht Verstärkung? Meistens darfst du nicht erwarten, gell? Ja, dort hinten. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Ja. Los, los, los! Ja, du Heiliger. Vorwärts! Wo stehen da? Aber den krieg ich nur. Den Sauhund. Feuer frei. Ich Feuer frei. Ich bin in Deckung, geh. Ja. Ja, Freunde, jetzt wo hammer? Die ZiS 3. Ein 76 Millimeter Anti-Tank-Gun. Die prügelt einige. Los, los, los! Ja. Hey, die sucht da hinten noch nicht, oder? Los, los, los! Okay, Mann, da bin ich wieder. Ja, lieber Sattenschweig, wie erwartet, is wieder abgestürzt. Das Luder. Aber wir haben nix verpasst, oder? Da sind wir stehen geblieben. Pass auf, wir wollten ja die Geschütze erobern. Wenn sie mir treffen. Vorwärts, Kameraden! Mit der General, wie schaut's denn aus? Aha. Ja. Fertig, Luder. Pass auf, da Visier schon da. Ja. Brüder und Schwestern. Schneller! Im Schweinegalopp. Hol mich, du. So, meine Aufnahme läuft, oder? Im Moment noch. Die wehrt sich heit mit alle Mittel. Wir sind bereit. Weiter geht's. Ja, Panzerlein, die brauch ich da drüben. Und da herum, wie die da? Sehr wohl, Herr Oberst. Eine Limousine, Marke Horch. German General, aha. Sehr wohl. Ich glaub, die muss ich beschützen. Jawohl. Einheit bereit. Wir sind bereit. Weiter geht's. Und die Panzerlein. Ja. Zwei Mopeds. Bereit zum Angriff. Wie schaut da unten aus? Ist da jemand daheim? Bereit zum Angriff. Und der Typ von der Moped-Gang. Wo is er dann? Bereit zum Angriff. Da kein Schwein daheim, oder was? Also kaputte Brück. Wie passend. Wir sind bereit. Ja, wenn du bereit bist, dann lass ich dich obi. Bereit zum Angriff. Die Kommandos gehen mir hinterher. Vorwärts! Zu den Bravos zum Brück reparieren. Zu Befehl. Da Verstärkung? Ja, nicht, oder? Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Mit Offizier. In den Bunker. Bereit zum Angriff. Wie schaut's aus, führt sie die auf? Feuer! Feuer! Artillerie ist bereit. Triff ich da? Ja, nicht, oder? Bereit zum Angriff. Die Chancen stehen schlecht. Ziel markiert. Löscht sie aus. Ja. Bereit zum Angriff. Vorne geht eine. Bereit zum Angriff. Расчёт, к бою! Artillerie ist bereit. Da sind die Kanonen da. Wird beseitigt. Löscht sie aus. Ja. Da sind wir von hinten. Los, los, los! Herr Oberst. Kann die theoretisch kommen, oder? Einheit bereit. Los, los, los! Ja. Los, los, los! Ihr Land, wie schaut's aus? Kriegt die Dummi. Feuer! Die Sau muss die Wickert. Bevor er lästig wird. Einheit bereit. Herr Oberst. Schnell! Ja. Brüder und Schwestern, da bleiben. Los, los, los! Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Вот так вот. Verstanden. Und meine Aufnahme sagt, sie läuft noch. Mit Bravour. Mal schauen, wie lang. Ziel markiert. Oh Scheiße, da noch zwei. Расчёт! Ja, sie sitzt schon wieder drin, die dumme Sau. Ja. Ja. Moment, da brauchst du was. Schon, oder? Schneller! Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Feuer! Pioniere? Warte mal. Alles Russen. Problem behoben. Wir sind bereit. Los, los, los! Neue Befehle? Am Reparieren. Freunde, wir reparieren. Da hammer aa freie Bahn. Oh, na los. Ein Volksaufstand. Herr Oberst, schnell! Männer in Stellung. Löscht sie aus. Artillerie ist bereit. Ich glaab, die rucken an. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Расчёт! К бою! Feuer frei! So, lasst die Säcke bluten. Ziel markiert. Hey, e bissel angeschlagen, gell, aber geht noch. Herr Oberst, vorwärts! Feuer frei! Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Und das Brücklein, wie schaut's aus da? Bereit zum Angriff. Herr Oberst. Los, los, los! Wir sind bereit. Los, los, los! Da sterben wie die Fliegen. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Zu Befehl. Ja, bitte, wer fertig? Ja, theoretisch könnt ich meine Einheiten verbinden. Und sieh da, schon wieder drin hat. Die Säcke. Bereit zum Angriff. Löscht sie aus. Aber sie werden weg, oder? Ja, die Sung. Los, los, los! Ja, die holen doch. Der stört mich. Der macht mich nervös. Artillerie ist bereit. Und bumm, noch fit. Schon, oder? Herr Oberst. Ja, wenn er nicht landet, muss er Granat wegstecken. Mit links. Aber es wudelt immer noch. Herr Oberst. Ziel markiert. Ja, wer ist doch? Wir sind bereit. Kameraden, die Russen kommen. Los geht's. Ja, Überzahl. Die Säcke, wie? Mit dem Anti-Tank-Gunner. Einheit bereit. Oh, Scheiße. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Ja, da hab ich drei Panzer verloren. Kann ich mir das leisten? Wird wahrscheinlich nicht, oder? Ja, der Spaß. Denn der Spaß war teuer. Bereit zum Angriff. Vorwärts! Los mit dir, nicht. Schnell! Herr Oberst, schnell! Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Freunde, da mich schon. Neue Befehle? Zu Befehl. Feuer frei. Bereit zum Angriff. Feuer. Sehr wohl, Herr Oberst. Feuer frei. Herr Oberst. Wieder Rambo. Herr Oberst, schnell! Hopp, jetzt lass mich durch, du. Ja, Moment, ey. Löscht sie aus. Oh Gott, wo geh ich denn bleiben? Da bleibt mir fern von der Front. Zu Befehl. Враги, быстрее! Löscht sie aus. Oh, des Russen? Braucht er was? Alter. Einfach e bissel heikel geworden. Da Nachschub? Aa net, oder? Ja. Vorwärts, Kameraden. Erwarte Ihre Befehle. Los, los, los! Wir sind bereit. Wir sind bereit. Na, wenn du bist einfach, du wieder jetzt. Na gut, dann bleib. Für unser Vaterland. Oh, Baby. Die greifen da, breite Front. Vorwärts! Für unser Vaterland. Aber wie sagt er, die Verteidigung halt? Feuer frei! Löscht sie aus. Da drunten sterben sie aa fleißig. Und da krieg ich, wer kommt da her? Mehr Panzer, wie passend. Der Panzer 3, jawohl. Einheit bereit. Schneller! Damit wird's e bissel besser. Los geht's! Oh Baby, Deckung! Ja, schnell! Scheiße! Die waren meine Pioniere. Der is ja Lümmel. Und da kommt der mehrer, jawohl. Die Wehrmacht hat die erbombt, gell? Bleib mal Einheiten schicken. LKW bereit. Gut. Artillerie ist bereit. Bei der Pilkern. Oder Pack, wie auch immer. Da oben. Ja. Und das Moped, was sagt das? Schau, wie du. Aha. Artillerie ist bereit. Wollen wir aufpassen, die rücken noch mit die Panzer. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Löscht sie aus. Wie schaut du aus? Alle schon pulverisiert, oder was? Einheit bereit. Vorwärts! Herr Oberst? Frau Oberin? Los, los, los! Meistens brauchst du's nicht, oder? Die sind die Töterin. So, wir sollten da unten diesmal säubern, oder? Diesen Blödsinn. Ja. Ja, ja. Vorwärts! Herr Oberst! Trüppchen Nummer 1. Herr Oberst! Los, los, los! Warte mal, warte mal. Die müssen nur aufpassen. Okay, Buam, zurück bin ich. Aufnahme die dritte. Zwoimol is mer schun abgstürzt. Is e gute Quote, oder? Alter, meine Panzerlein sin do bereit. Un mein Plan war ja, mit dem General do obi zu linsen. Er linst in die Ferne so gerne, oh Gott. Der T34, der wart schun uff mich. Un etwas für die Ferne hab ich nix. Sehr wohl, Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Weil gfährlich wird's do unten, oder? Die Filka, die muss weg. Die is so lästig. Bereit zum Angriff. Hey, Lanzerbuam, seid ihr bereit? Dann nochmal gespeichert. Und zum Angriff. Schneller! Ja. Oh, Baby. Ich glaab, do bin ich e bissel was einstecke müssen. Und T34 angeschlagen, oder? Die brennen, ne? Sehr gut. Ja. Nur ein brennender Panzer. Das ist ein guter Panzer. Sind unterwegs. Wird gemacht. Bei der LKW. Wenn er leer is, den do mit. Los geht's. Ja, ja. So, da werd ich die Geschütze besetzen. Sehr wohl, Herr Oberst. Der Offizier, der war auch nicht. Herr Oberst. Ja. Ja. Oh Mann, das gibt's nicht. Artillerie ist bereit. Okay, Mann, alles ready, du. Sehr gut. LKW bereit. Sind unterwegs. Jawohl. Neue Befehle? Am Reparieren. Jawohl, mit umgehen. Die ganze Geschütze e bissel nochlodn. Los geht's. Damit die Munition haben. Und der T34. Die Lebensanzeige sinkt, gell? Gleich z'reißen. Bei 47. Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Etwas schneller an die Front. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Schnell! Pioniere bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Mit den Angreifer oder warten bis en z'reißt? Und der Meisterlinser, wart noch. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Ich glaab, da hinten kann nix passieren, oder? Ja, die Brücke dürfte hie sei. Ja gut, da kommt keiner. Los geht's. Oder möchtest du, möcht ich reparieren? Wo do mi breschen. Wobei, im Grund is wurscht, oder? Und hier is sie. Einheit bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Wenn ich voll eine reingefallen habe. Sehr wohl, Herr Oberst.